Schwinsfüessli, Würschtli, Schinkli. Oh, Schreck! Ferdel! Du dummer kleiner Sürmel! Jetzt verreis aus dem Haus mit dem blöden Tschutiball. Exgüsi, Mami. Autsch! Komm, mach di lieber nützlich und bring das Znüni-Körbli zum Grossi. Ja, Mami. Und sag ihr grad noch, ich komm später noch Holz scheiten. Ja, Papi. Und zieh bitte den Mantel an. Ja, Mami. Und schlitzt den Türen nicht. Ups. Ein Wolf wie ich, ein Körbli mit Znüni, ein grosses Haus. Chemi, Hut. Ah. Ist im Mami sein kleiner Wolf noch nicht müdeli? Und wenn's liebe Mami im kleinen Wolfeli noch ein gute Nachtgeschichtli erzählt? Also gut, vor langer Zeit ist einmal ein kleines, saftiges Rotkäppli durch den Wald zum Häusli von der Großmutter gehüpft worden. Gut. Hey, was ist mit dem Geschichtli? Excuse, Mami, ich muss gehen. Bin glücklich und fröhlich. Bin glücklich und fröhlich. Au. Ups. Oh, fein. Exgüsi, Grossi. 1:0 für mich. Dummes kleines Säuli. Ich glaube, es ist jetzt an der Zeit für den Start vom Wolfstrick Nummer 1. La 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 la. Also, wie ich gesagt habe, Start vom Wolfstrick Nummer 1. Der alte bekannte Bananenschale-Trick. Bin glücklich und fröhlich im Wald. Grossi, ich komme im Wald. Ich bin so glücklich. Hey, was machst du denn auch? Der Weg geht doch da durch. Exgüsi? Ach, saublöd. Zeit für den Start vom Wolfstrick Nummer 2. Nein, ich bin nicht so blöd. Ah. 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 Also dann, wo bin ich gsi? Ah, genau. Das kleine saftige Rotkäppli ist fröhlich durch den Wald zum Der gute alte Fallgrubentrick. Haha! Oh. Ah, so, fertig umgegrübelt. Es ist Zeit für den Start vom großartigen Wolfstrick Nummer 3. Auf mit Gebrüll! So ein schönes Blümli. Ich bring das dem Grossi, weil ich alle Gutzli gegessen habe. Ah, gut. Liegen wir jetzt schön bequem? Du rennst mir aber nicht schon wieder davon. Aber Mami, du bist nur ein Traum. Aber die Geschichte passiert eben wirklich und das glückliche Ende wollte ich nicht verpassen. Oh, Grossi, was hast denn du für einen grossen Teekrug? Damit ich besser Tee kann trinken und schau, dass du mir nichts vertropfst, kleiner Schlingel, gell? Wow! Und die grossen Zähne, die du erst noch hast, Grossi. Ja, du hast recht, Ferdl. Gib mir sie grad an und dann bringst du mir noch eins von diesen herrlichen Creme-Guetzli, die dir die Mami mitgegeben hat. Ah ja, also eben ja die Gutzli. Oh. Hat man ihnen noch nie gesagt, dass man klopft? Klopfen? Ich klopfe nie. Ich bin der große böse Wolf und mach der Geschichte jetzt das Ende für immer und ewig. Geschichte? Auweh. Was für eine Geschichte? Was für eine Geschichte? Rotes Mänteli, das Körbli mit Essen und Großmutter ist welche Geschichte? Das Aschenbrödel? Nein, Der gestiefelte Kater? Nein! Die Schöne und das Biest? Oh, herzlichen Dank, Ferdl. Tut doch nicht blöd. Es ist einmal ein kleines rotes Käppli in den Wald gegangen. Und jetzt kommt der Teil, wo ich euch alle beide auffresse. Nein, tust du nicht. Ups. Aber die Geschichte hört doch mit einem Happy End auf. Das stimmt. Aber nicht für dich. Hilfe! Ups. Ahoi, bist wieder da? Und was für ein Geschichtli möchte Mameli sein kleines Wölfli als Nächstes? Hm?